Äh, lange genug gedauert hier! Hier! Oh, da war ich, als das rauskommt oder wein, da war ich noch ein Baby! Hahaha, ich war noch ein Baby! Jetzt wird es klingeln! Ich kann's nicht ab! Ha! Er rattert im Arsch! So gruselig! Aber die zeige euch, wie das geht! Hau mich gar nicht voll furzen! Woller Baby! Hier, Mama, very hard, ne? Ja, das nützt nichts, du! W-w-w-weiß ich nicht mehr! Skoselig, ja! Ja, das nützt nichts, du! Aber, als das so rauskam, da war ich, war ich noch ein Baby! Oh, nein! Halt die Fresse! Ja! Ja! Das ist jetzt doch auch viel Kuppenwein! Ja, warum auch nur mache! Das wird mir erst so viel nötig bei dem Spiel! Oh nein! Ja! Hä? Mein Gamepad ist aber auch nicht gut! Nein! Das muss ich dazu sagen! Mein Gamepad ist nicht so gut! Deswegen kann ich ja so nicht! Aber guck mal hier! Schließlich! Wolle um lang gehen! Ein Wuckel! Zer! Alter! Zer! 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 Ja, hier das Auge! Ich will nur eine scheiße Ruhe! Was ist denn wohl das sein soll? Was habe ich hier nur getan, du? Die Töne, Alter! Ich habe hier nur eine Fotze geschossen! Hahahaha! Ah, schon werde ich hinterlassen! Mit ihm! Mit ihm! Friedlos! Da bin ich wieder! Da bin ich wieder! Da bin ich wieder! Und vorzeuger ich hier ins Ohr! Spät! Ah, ein bisschen mehr! Na! Irgend am Arsch! Mit mich am Arsch! Den wollte ich auch nicht! Jetzt gleich der Ton ist geil, wenn das viel rumschweißt! Hier! Oh kleiner Wichser! Vor zum Schwanz! Ja! Jetzt rauskamen du! Aber eigentlich noch ein Baby! Ja, mach! Oh, hier! Uhhhhhhhhh! Kleiner EEEEY! So keinem Platz! Wo geht? Ich habe hier einen Arsch! Schwanz! Ja, die Zarya, ich habe nur mal! Kann ich nicht! Was ist denn, wie im Gamekette? Ich muss nur mal nicht das kaufen. Ja, ich habe keine Eioi! Ich habe keine PRS! Ich habe keine Macht hier! Was ist das? Ja, scheiß mir auf den Kopf geh! Oh Affe! Wollte ich nicht haben! Ich bin aber Arsch! Schwanz! Der Auto, der macht das auch nicht so wie ich deswegen! Warte Pisser, der! Jaaa! Hab ich gar nicht gemacht hier! Jaaa! Jaaa! Das ist der Auto nahe Dauern! Wollte ich euch gar nicht hin hierherun! Jaaa! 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 Wir können hier harten, die nutzen! Wir sind alles fertig! Jaaa! Und dann nicht musst du eigentlich Club nehmen, die ∂ Warum furzt? Das ist gut! Alter, alter Potse... Ja! Ja! Erste Klappe! Nimm den Braten! Braten in den Arsch! Haben sie vor, als die Creme. Oh, Leben! Jetzt wird's gruselig. Was ist so gruselig mit der Mucke? Hey, Soundeffekte müssen hier leben. Hahahaha! Wie ein Geschissen kommt gleich. Ja, ja, ich kack mir gleich in die Hose. Ja, Luke, wer auf deinen Scheiß? Ja, soll mich hauen. Ja, ich seh's, komm, soll mich hauen. Tut mir auf den Kopf? Stehen! Er ist bekloppt, da kommt er nicht hoch. So alte Schwanz, hm? Schwanzruhe. So ein kleiner Schwanz. Ja, er versucht durchzutreten, ja. Endlich, hier bin ich kaputt. Warte, futze, ich war einfach mehr eine Geschleuderer als alles andere, du. Ich riech die Eier, du. Ah, naja. Na ja. Ja, gespeichert, ja. Speichern jetzt zwischen das Level, das habe ich heute ein bisschen zwischen ihm. Ah, es gehört nichts. Aber ich bin zu gruselig für sowas. Was? Was? Ja. Kleine Fotze, lass mich nur einen Moment herunter beworfen. Da unten. Ja. Was? Ja. Oh, was? Oh, was? Ja, was? Was? Oh, was? Meini mit hier. Oh, das war so geil! Hast du die Seelfelter durch die Erde? Hast du wohl eine Waffel, du? Schwanz. Ist auch geil jetzt. Ist das überhaupt... Das war so cool. Dreh dich! Dreh dich! Du kleine Schwanzfutze! Ich bin evil. Evil dick bin ich. Ist doch egal, dass die Leute über mich über Twitchchen können. Ich kann nur am Arsch lecken. Ist mir sowas von egal, du. Das glaubst du gar nicht, du. Ja! Was war denn das? Idiot! Ja, komm mit mir am Arsch! Das wollte ich nicht! Da fängt es an! Da fängt es an! Ja! Hier! Aber wenigstens bin ich tot. Ihr glaubt doch nicht in Ernst, dass wir... Knattern besser! Was wir heftig... Wir tun euch! Ja! realizes! Aaaaaaah! Ja du aklamm! Fimmelzwerg, du kannst mich nur am Arsch lecken, da rede ich schon mal hin sah! Geh die lange rum! Ja! Vor allem mein Game tut es so geil! Ach, mir nur egal! Ja! Hab ich ihn hier sehen, hab ich es schiessen hab ich da! Na los, kaputt ja! Scheißvollziehen! Ja... Oh Mama! Ha! Jaaaa! Keine Seelen hier! Jaaaa! Wettel du, bis die Wände wackeln, du! Wollt ihr sehen? Wollt ihr schädig die Schissnacht? Ja, so geil! Komm, wir sind mal angehen! Komm, komm, komm! Kleine Schwanz! Wo brauchst du mir ein Po? Ach, komm! Ja, ja, ja! Ja, geil! Was für was? Ja, toll! Wir haben Steak gewichselt! Ja, was geht jetzt? Was bekloppt ist das? Alles egal! Versehen nicht! Verdammt, was ich mir geliebt! Los! Jetzt kommt einer rein, die krabbelt! Der hat den Tricksack! Ja, ey! Ich hab's nicht gesehen! Oh, ich hab's nicht gesehen! Ich hab's nicht gesehen! Okay, dann körst du ja noch mal! Ja! Ich hab's nicht gesehen! Kann man was ja noch sein! Bja, in der glor tat ich mich zu tun! Bja! Ich moll jetzt den Harten spielen! Ich moll jetzt den Harten spielen, ja! Oh, das ist nicht zu dir alle! Kriegt doch nichts dazu, ne? Ja! Ist egal! Dann muss ich jetzt durch, Aber ich nutze alles nichts. Du kriegst nichts! Mich ist ein Mensch! Was kommt davon? Was kommt davon, wenn man hier empfügt? Ja! Ja, Mensch! Oh, Schwein! Nein, was soll ich so oft? Fock! Ja! Und wir heulen mit dem! Ja! Komm, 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 ey! Du bist so richtig Fotze, bist du! Wie auf dem Wies im Buchen steht hier! Jeder kleine Fehler, der kostet dich den Arsch! Das ist es! Jeder kleine Fehler, du! Jeder kleine Fehler, du! Ja, klar! Tut mich an, ey! Komm! Du kriegst doch nichts dazu, du! Ja, du kriegst nichts dazu! Wird regelrecht darauf gewartet, dass du scheiße gehst! Du kriegst nichts dazu! Hörst dich! Wieso muss ich jetzt mit leben? Na, nix! Stille ich den Abgang machen! Ah, nee... Huch! Und das hier! GEIL!!!! Was hab ich ja noch nie gehabt hier? Was für ne Pisse! Solle Scheiße hab ich hier ja noch nie! Was ist das für ein Quatsch mit Sauce? Gut! Das kannte ich noch nicht. Oh, jetzt kenn ich's. Ich dachte, der kackt mir jetzt auf den Schädel. Was hab ich echt gedacht, dass er mir jetzt auf den Schädel bratzt? Ach ja, nicht hier. So, können wir mal richtig an mein Pfützchen nicken. Geh runter, Alter. Lauf zu heulen. Ja, das muss ich auch mal annehmen. Hier. Da kriegst du nichts, oder? Das kriegst du ja. So auswendig können, ja. Runter mit dem Arsch. Pute mich an. Hier. Mucke. Ich sag jetzt doch ... ... Quatsch und so muss ich nach dir. Ja, los! Ich werde dich heute hier machen. Aua! Ja! Boah, was will das hier? Als Puh, glaube ich, ist sicher gut. Das ist bescheuert, der Gegner. Vor allem nimm mal einen Gammel-Gammel-Dien. Aua! Oh, was ist das, was er jetzt macht? Was tut dir weh? Ja. Ja, los! Aber ich noch nehme noch, oder? Kann dir nichts machen, ja. Ich springe jetzt so. Oh, danke, dass du mich eingepupst hast. Mann, oh Mann, so die Geile habe ich hier. Wichtiger. Ja, danke. Pisser. Das macht ernst. Mal runterholen was. Mann, oh Mann, oh Mann. Jetzt schon wieder heiser hier. Waaaaaah! Hhh! Waaaaaah! Hhh! Tuh! Das Weltjahr! Kann ich die? Wuuu! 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 Kann ich jetzt so Musik packen, oder was? Bei der Mucke. Ist auch immer geil. Ein Fatzengeiler trifft man nicht. Wuuu! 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 Aaaaaaah! Thanks! Nein, ich hab's vergessen! Ja, wir haben auch noch mehr. Oh, nee, hier das Auge! Jaa, Schwanz! Jaa, es gut, du kleine Muschi, du! So geil, wie soll er einpissen? Jaa, Mensch! Komm, du kleine Fotze, du! Da war's hier! Jaa! Was macht's gut? Was macht's gut? Was macht's gut, du? Jaa, ist gut. So, wird hier einer dieser Maus stehen hier oder was? Die geh mir auch hier auf den Sack. Wollt er hier? Mein Gott, ich mucke. Komm, Arschlegen glatt rasieren. Drei, zwei, Kucke. Ja, kloppt, ja. Ja. Das war geil. Das war so geil. Boah, ich wäre einer der besten hier. Komm. Ah, Diamanten verloren. Kommt auf eure Ruhrpunkt. Oh, das wird wirklich geil hier. Wollte ich nicht haben. Wollte ich nicht haben. Ja! Ja! Blut-State! SAFE STATE! Das ist einfach! Ich will... Wee! Du Führer! Das ist mein Gameplay und Gameplay nicht gut genug, um hier richtig einen abzuziehen. Das kann ich hier nicht, ein neues Gameplay haben. Ja, klar! Du Arschgesicht! Einmal so, ja. Ja, ja, trotzdem. Mit aaaaaaaaaaah! Wollte ich nicht. Es ist aussichtslos. Er schlägt aber auch nicht da. So, was er soll. Ja, da fällt einer runter, wenn er nicht... Aufpasst! Das ist so geil, ey! Das ist eigentlich Schwänze! Sie jörten! Jetzt müssen wir es machen. Scheiße, du drei... Die Schipfer verbräue ich alles! Ja, was machst du da? Hinkacken oder was ist los hier? Funktioniert nicht, mein Gameplay! Oh, nein! Wo ist es? Woah! Nonco! Jaaaa! Ich liebe es, ey! Hallo? Findest du oder was? Das Ding ist so geil, das Game, bitte! Boah, das wollte ich ja nicht haben, naja. Tschüss! Der ist jetzt, der ist jetzt auch richtig geil! Der Idiot! Hier, pass auf! Ist auch so ein paar Juche! Jaaaa! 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 Mit so'n Scheiß, den er da abzieht! Mene Arschkanner! Jaaaa! Jaaa! Jaaaa! Es war einer der Waffel, junge! Juhuh! Und ich getroffen! Und alle mit nem Schwengel gekriegt! So geil gemacht! Jaaaa! Ja, der ist nett! Ist auch noch einer von den... einer der Besten! Der funktioniert bis heute nur, wenn dich um seine Flatterie jeder nervt! Freu mich! Ja, ist doch scheiße! Ist doch scheiße! Scheiße ist es! So, bekackt Gegner! Richtig an einer Waffel, das Vieh! Ja, ich seh nichts! Na, ö ö ö ö ö... zu ö ö ö ö... Kisse und ich kann es machen, was du willst hier! Jaa, hey, komm! Das war ein Ritter! Ja, kriegst du mal einfach eine Ome. Ja, jetzt... Los, komm, ich will mal sehen, ich sterbe, du. Ich will, wie sie den längeren Arsch hat. Größeren Arsch hat, was kannst du glauben? Pissvieh. Ja, es ist immer das Leben. Die Mucke. Ja. Boah. Egal, wo ich mich hin spacke. Oh, ist so kacke. Ja, die Kupf, die fahren hier hinterher. Ja. So ein Scheißdinger. Tschüss. Musst auch auf diese schwingli behinderte Plattform achten. Das ist alles. So, darum geht's. Klöppjell. Slow me out. Ja, es ist gooooot. Idiot. Den isauu. Das war ein Pfotzenschwanz. Der auch nicht. Und einen Arsch kriegt. Oh, je. Guck mal so hin. So, kloppt es dir, du. Und hier an einer Waffe hier. Kannst du nichts machen. Ja. Ja, ist gut. Jaaaaaa. Du bist alle. Für die Taktik, ja. Doch, der Name knackt. Gekknattert. Sabaaash. Idiot, ja. Geil. Ja. Was der macht hier mit dem Scheiß? Da kannst du nichts machen. Diese Scheißdinger kriechen dir wie gleich den Arsch. Für längeren Atem. Ja, egal was ich mache. Egal was. Egal was. Egal was. Egal was. Ach komm ey. Ja, ja, dann wird einer mit seinem Sack gehauen. Ich komm dir hinterher. Das ist das Problem. Was willst du ein? So blöd wie du bist so. Siehst aus. Du schweißt du. Ja. Ja. Ach komm. Ach sie fliegt nur ein Zentimeter. Ja, was soll ich machen? Ja. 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 Das tut mich nicht an. Ja, aber sowieso, oder? Was ist das Süße? Das verkloppte so. Ja. Ach, ist doch scheiße. Ist doch scheiße. Ist doch scheiße. So ein übersichtlicher Klotz ist das. Ja. Ja, jetzt komm mach da wieder irgendwas. Ja. So lieb. Ja. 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 Ich hab euch. Was ist sonst? Mist! Ach komm! Mich am Arsch! Bratz mich an! Ich bin wieder quiekt! Diese alte Sack, der! Ach so, richter Ficker ist das, ey! Ja, hallo! Schmeiß dich scheiße! Ist so geil! Ich ruck da so! Ja, ich ruck da mich an! Ja, kannst du nichts machen! Ja, du fette Schweine! Ja, er ist so breit, yes! Du Pisser, du! Ja, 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 ja! Ich hab keine Reide-Effekte im Arsch hier ab, wa? Leck mir ein Arsch! Gratul! Ja! Messverrückt! Das ist verrückt! Herr Nucke! FIGG DICH! FIGG DICH! FIGG DICH! FIGG DICH! FIGG DICH! Ja! Ja, ist gut! Du blöde Sau! Ganz zahle auf dich getroffen! Boah, komm! PUTEN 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 PUTEN! Ja! Ich war dasselbe! Ich wollte wohl... Ja, es kommt! Kloppt eh! Ja, das du machst! Immer küsst du einen auf den Arsch! Boah, das ist doch sinnig, oder? Was hast du denn? Was hast du denn? Was hast du denn? Was hast du denn? Ja, ist gut! Schick mich in einen Arsch! Von hinten da! Was hast du denn, du bleibest? Du wolltest du dir gar nicht machen, Tränen! Das ist's. Was hast du denn? Was hast du denn? Du solltest du gar nicht machen, zum Trainer! Was hast du denn? Oh mein Arsch! Oh, da nix hier! Hier geht's rein! Arschschläkeln! Entschuldigung! Unter! Nieder oben! Aber so! Freude! No! Masra! Kaputa! Ah, nimmer! Der oben, Kaputa! Das wäre tolles für den Knut! Blazer! Was? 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 Ja! Ich muss mein Feld Rekord verschaffen! Was? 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 Warte! Jetzt ist alles rechts! Wie? Wie? Geil! Ja! Was? Ich bin verohrt! Was? Ich bin verohrt! Cool! Ja... Was? Was? ! Wir werden nicht mehr davonen können! Können wir da�olve? Und das? Ah, ich bin fast. Waaaaaaaaaaaah, Dippin' Ayo! Ja. Oh, das ist auch gut. Ich kann es zwar, aber leg mich am Arsch! Leg mich am Arsch! Nein, wenn ich mich hauen, werden es einfach! Los! Was ist da? Ich habe gar nicht gesehen, die kleinen Pisser! Oh, geil! Das ist so geil! Scheiße hier! Was ist los hier? Was ist los mit mir? Mit ihm, Fried? Gut, geil! Das ist so, ne? Das ist so geil! Ja! Ruckerellen! Oh, ist die Mühe! Hey, Alter! Macht er denn hier? So! Wow! Oh, ich habe nicht gesehen, was das sollte da! Ich habe nicht gesehen! Das reicht überhaupt nicht weit, wenn du mir den Apparillo! Das ist schon... Das ist ein Ding! Alter, das ist... Oh, das ist so geil hier! Aber das geht noch! Mit dem Peitsche Schwanz hast du hier ein richtiges Problem! Wollte ich nicht haben! Toll! Das ist geil! Ja, das weiß ich nicht! Tja! Tja! Und wo? Ist das geil! Ach so, ja, ich weiß es! Tja! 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 Ich habe nichts gesehen. Ich habe gerade von Olle Pötte geträumt. Ich habe nichts gesehen. Ja. Ist auch geil. Oh. Oh. Hier. Oh. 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 Das Vieh! Schmerz! Durchgehindert das Vieh! So cool, du! Aua! Ja, los! Mach die Beine breit, du Mongo! Ja, so cool! Ja, so cool! Knapp! Oh, kacki Igniter! Let me do aaaas! Knapp! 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 Bratz mich hier an, ey. Wuckel. Es ist gekloppt, ey. Puh. Was war nicht, warum ich jetzt angefickt war, angewichst? Wer mich jetzt hier angewichst hat, aber... Ja, schmeiß die Kokosnüsse hier. Was für ein Pisser ist das? Ja, wie kann er seine Scheiße bauen? Wie kann er seine Scheiße bauen? Wo klappt die Erröhre? Ich habe Arsch, Mensch. Affe. Ja. Er trifft alles, nur nicht den Gegner. Seid ihr Gegner! Hup ihn an! Ja, das ist natürlich gar nicht. Das, äh, hat du... Da kannst du... Hier. Kannst du richtig rumfurzen über den ganzen Bildschirm mit dem Aperillo. Ja. Ah. Geist dann. Geist dann. Geist dann. Geist dann. Ich höf! Nicht gesehen, leck mich doch am Arsch! Hei, ich seh die Scheiße da auf dem Himmel! Geist dann. Geist dann. Da kannst du mich mal in eine Arche lecken! Der ist auch geil! Ihr könnt nicht nur mal... Ja! Fotze, du! Soll ich dich in die Knie hingaben? Fotze! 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 Pisse! Fotze! Das war nicht das Geilste, wenn du das hast! Mal sehen, was der macht! Hier! Ja, es ist doch guuuuut! Mein pfeiliger Fotze! Das wollte ich gar nicht haben! Weil die Scheiße ergelaufen ist! Ja! Ah! Und... Ich... Pisskerze! Ja! Knie... Hufufufu! Ich will aber nicht ohne... Kniegegab... NIE! Aber letztes Mal war ich noch ein Baby. Ist das hier so, wobei ich spielte heute? Oder ein Baby? Ja. Los, Victor. Ja. Ja, also das ist immer derzeit, ja. Er weiß, was kommt. Oh, geil, ja. Ja! Feilschwein! Pissvogel! Oder so probieren, ja. So irgendeine. Die wird doch gar nicht... So, ich muss... So ein Klappier. Tut mich richtig voll. So ein Klappier. Kommst du gar nicht rein mit... Ach doch, Erbnaht. Ist ja hier... Unser... Unser Hoshi. Einer der coolsten... Ey, Grolli! Lass mich hier! Ja, klar. Er leck mich am Fetzchen. Ey! Soll ich das nur machen? Ach komm, ey! Leck mich am Arsch da rum! Hm! Wir haben einen Bock drauf auf sowas! Leck mich am Fetzchen, ey! Es ist ja ganz einfach hier! Eine Quese mit dem... Ah nein! Und da... Da komm... Ah! Ah! Er muss auch rüber! Ich muss... Mit ihm muss sie hier lang! Mit ihm fliegt! Seh' ich schreiß' sie antun! Willst du deinen Arsch bewegen? Ich hab' ihn drückt! Oh! Passt bei, du! Ach, leck mich am Fetzchen! Boah! Er war richtig so... in einer schweibigen Pfanne! Lass mich mal lecken! Hahahaha! Wait! Bratzen haben wir richtig voll! Von allen Seiten kriegst du's hier! Boah, toll! Jetzt hat er die Scheiße eingesammelt, dieser... Pissvogel! Höh! Was fliegt mir für's? Aua! Aua! Ja, ja! Von allen Seiten richtig vollfüllen! Oh, was das sei! Und das schöne Reine in dem Muschi! Hahahaha! C- Aua! Komm doch nicht ran! Dreh dich runter! Schlaf-Mütze! Hier. Hat er's? Hat er's? Hat er. Nix, nix. Ah, jetzt kommt die hier. Wee, wee, wee. Sie seien ein Eierküppel. So geile? Nein! Ja! So geile macht ihr. Kloppt ja! Das ist so geile macht, ey. Ja, ist gut. Guck mich ein. Eiernacht. Eine Aktion. Zwei Jahre halbren. ériolek. Heooij! Schiss! Dass hier scheint... Oh geil! Heooij! Börsen. Nä pleasing... Wir beide wenigeral Invasion. Was ist das hier so? Oh, es ist gut. Es ist gut. Ja, du musst doch mal kaputt kloppen da! Und ich schlafe nur! Besoffene Schwein! Wieso habe ich mich auf das Scheißding da? Oh, ich habe nicht gesehen, wie ich es eingesammelt habe. Ich habe einen Dreck hier wieder eingesammelt. Den letzten Scheiß habe ich wieder. Ja, ich habe dich geil gemacht hier. Pisse! Hau ich! Ja! Das ist doch kacke hier! Ist doch nichts! Ja, es ist doch nichts! Weniger als nichts ist es! Wie hüpfen wir einen ab? Geht ihn einer ab oder was? Wie geht ihn einer ab? Warum eiert er? Spring! Du Schlafmütze Mensch! Ich hab da nur Hände da! Idiot, ey! Komm, leck mich deine Eier! Oh, Kasper, du! Du bist ja nicht ganz reisefertig, du! Du bist ja nicht ganz reisefertig, du! Wie du aussiehst! Du bist ja nicht ganz reisefertig, du! Ich bin nie! Einer vögelt dir! Einer fickt dich immer am Arsch! Einer ist immer dabei! Einer ist immer dabei! Der dir zeigt wohl, wo der Ziegenbock den Honig hat! Weg hier! Weg hier! Ja! Oh, das ist so geil hier! Glauben, dass er den kaputt hat! Ach, komm! Weißse! Arschleck mir jetzt hier! Ich schnauze voll hier! Ja! Ja, Alter! Ich habe sowas geiles, weil ich was anderes versehen nicht gesammelt! Der ist geil! Oder? Kommst du überhaupt nicht wieder weg? Cooler Typ! Zu vergessen, ja! Ja, du sollst doch gerade aushauen! Und nicht so schräg in der Ecke hier! Wissen! Was beklebtes hier! Sind die... Spacken wieder eingefahren hier! Ich... Ja, so krank! So krank! Ist es... Richtig krank! Arschfotze! Richtig in den Arsch! Ah! Mein Weltrekord geht gerade hoch, Blüter! Jetzt wieder! Pajuhu! Das Ganze ist richtig behindert! Gar nicht genau weiß! Wenn so ein Idiot eingeschissen kommt! Oh, der ist auch geil! Klopp! Was ist denn vor einer? Geil! Wow! Oh! Schwanz! Tja! Irgendeiner knattert dich immer! Das gekloppt ja! Ja! Oh ne! Ey! Kannst du nichts machen? Ja, ist gut! Leck mich am Arsch! Kannst du mich hinbekommen? Äh, was vom Ohrme gekriegt? Uh, oh! Komm, du warst schon, du blablabla! Hau! Ist ja geil! Keeeee! Tee! Ist ja geil, dass die ohnehin nicht fliehn hier vor! Ist... ...Fix! Das ist so kack hier, ey! Boah, nix war ich getroffen, weil er nicht das macht, was er soll, du geiiil! Auf gut Glück! Please, fick die mir nicht in die Arschi! So, kacke hier! Fahre kaputt, ein... Drecks... Dreckssäure! Hallo? Ah, nein! Ich scheiße, ja! So geil gemacht! Na, es kommt jetzt! Was ist das? Einfach! Oh, toll! Geschlaft hat er! Geproof! Oh! Ein Eiermarsel of Jude! Was hat er da jetzt? Bratz! Nein, das ist kein... Ja, ist auch so geil, das Vieh! Boah, leck mich doch! Ja! Die Schlampe! Die Hure! Bratz! So geil gemacht hier! Oh! Ich scheiße ihn richtig von oben an! Ja, ja, ja! Ja, ja, ja! Ja, ja, ja! Aber toll! Kei! Oh, ist... so nett! Aua! Auf den Kopf geschissen! Ja, ja! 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 Pissfotze, du! Pissfotze, du! Pissfotze, du! Ey, da brauch ich diesen anderen! Pissfotze, du! Pissfotze, du! Pissfotze, du! Ja, ja! Ja, ja, sie kacke normal, ja! Baby, ich will am Badewasser saufen! Ja! Angekackt! Richtig, hier! In ihrer Pfotze sind sie sich gestrichen! Ja, ne! Ich brauche nur, es ist Pit! Das nützt nichts! Das ist eine Katastrophe! Ja, ja! Geschissen! Oh, geil! Fangen wir zu kacken! Jetzt langsam hier! Aua! Aua! Cool, ja! Na ja, klar! Mit den... Fjolaret! So denn, ja! Ich seh nichts mehr! Ja? Geier Sturzflug! Greif zu mich an! Die Putzf... Puttfutze, du! Ja, kack mir auf den Schädel, ey! Ich muss richtig einen fahren lassen! Jaa! Ja, komm, was war das, ey? Togas, ja! Ich seh nichts, wo die ihn kackt, ohne Kuh. Ja, schon angegriffen, was ist cool, coole Fotze. Boah. Platzen wir dich an! Na ja. So sagen, die sollst du einfach nicht machen. Ja, ich hab nichts zu sehen. Nur Scheiße sehe ich! Ich seh nur Scheiße! Das ist geil gemacht. Mann, dein Handy ist so geil. Ah, verpiss dich, alter Schlampe. Ja. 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 Ich finde das so geil, wenn man mich anscheißt. Aber ich muss mal... mein Aparelozino. Wer pumpt mich rum? Soll ich nütze? Yeah! Geil! Aber jetzt kapiere ich den Apparate! So geil! Ich kann die Fotze nicht abwehren! Ich mich am Arsch! Was soll das? Ich hab dich ja da mit euch! Hab ich geklappt oder was? Ja, es ist so behindert! Schlauke! Was soll das? Was soll das? Geil! Jetzt seh ich gut oder was? Oh, geht deine Knie! Ich weiß gar nicht was das hier für'n Scheiß ist! Geil! Oh, hier wird's immer richtig geil! Das ist richtig geil so! Oh, hier! Das ist so Hammer! Das ist richtig behindert! Ey, wer jetzt schon mal richtig Blähungen gekriegt! Ja, da kriegst du auch einen auf einer Waffe, wenn man sie guckt! Da kriegst du richtig ein zu viel hier! Boah, scheiße! Das ist so Hammer! Was ist denn hier richtig? Ja! Da kriegst du richtig einer nach B- einer Muschi! Ich bin richtig krank hier! Das ist richtig! Daher komme ich mir in meinen Augen überhaupt nicht klar, was hier abgeht! Und was das so hin und her ist! Was? Aua, ha, ha, ha! Ha, ha, ha! Musik! Das wollte ich nicht! Ich wollte gar nicht einen Einer haben! Ihr könnt mich auch richtig schlecht gewerten! Es ist mir eigentlich alle! Gebt mir einer Muschi vorbei! Ich weiß, dass ich schummele! Small E-Wall! Und nur! Ich weiß, dass ich hier nicht... Dass ich hier scheiße bin! Ja, da oben ist er! Ich hab mir gar nicht gesehen in einem Stinkstiefel! Ich hab mir gar nicht gesehen, ja! Was er hier abzieht! Ich hab den Hosen! Ich hab den Hosen! Du bist so geil gemacht! Es ist hin und her! Ja, ja, ist gut! Ich hoffe, ich heul dir! Ach, und dein Sch... Diese Kackfotzen! Ich kann hier nicht ab, du! Nein! Anke es! Boah! So scheuert ihr Macht. Oh, ich weiß nicht. Geil, ne? Zu richtig hell! Puzzleten! Halt die, ich stehe! Das letzte Mal schon gekotzt wie ne Reihe. Ich muss dich übergeben hier. So, alles gut. Ich muss aber nichts machen hier. Scheiß Dreck hier. Achso, ich werde mal behindert er jetzt. Oh ja, geil! Ich habe gleich gesehen, Herr Pupp. Nachdem ich einen Dammelscheiß da geguckt. Oh ja, mit ihr kriegt hier. Und es abgeht. Geil los. Doch, geil. Oh, mit Narsch. Oh. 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 So das hier, diesen alten Dreck sagt doch gar nicht, was du hier abmachst. Oh ja. Oh ja. Oh ja. Oh ja. Oh. Ah. Oh ja. Oh bin Dankeschön. Oh, spinnen aus. Klaiich! Achja! Wer? Ich dachte, da kommen wir alle in die Füße! Oh Geil! Das musst du mal mit dem Peitschschwanz machen, da musst du sagen zu viel! Wollte ich gar nicht! Nein! Das muss man an meinen Arsch legen! Am Arsch! Oh nein! Oh nein! Eher! Jufried! Was war die? Was ist jetzt vor allem nichts? Ja! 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 Fug mich an! Ja! Er war geil! Ja! Ja! Ich weiß nicht! Hähnchen! Das habe ich gebraucht! Meine Hähnchen! Oh nein! Ich kann das Vieh nicht ab! Ja! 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 Ich bin ein Flügelchen! Ja! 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 Ich bin ein Flügelchen! Komm mal, ruhig dich ab! Was war's? Verpiss dich! Du nützt dir Arsch! Hier, leg mir Arsch! Gehntchen! Ich will drown! So, das... remain! Bitte nicht! Ah, das ist so richtig futzig hier! Das fiel! Ist das so ne Kunde? Das war ne Knalle! Hallo! Oh, geil! Ja! Oh, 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 oh! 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 Ja, ist gut, Mensch! Weiß ich, was einer macht mit seinem Schwengel! Ja... avesch! Hasch... Wir hab's... ...kwie... ...alter Muschi... ... kita bucke! Ja, ich treffe noch nicht. Ja, ist gut. Komm, scheiß mir die Hütte voll. Das ist so blind. Au. Mann, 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 ey. Oh, hast du geil gemacht. Das ist so jaul. Oh, so cool. Ich finde das so geil, dass der sich nichts kann, dass ich nichts habe hier. Ja, der weiß schon, was er macht hier. Na klar, feile Sau. Snit, snit. Ah, hopp, bam. Na ja, komm. Pisse. Oh, nee. Au. Ich dachte, ich hielt einer von der Fresse. Ja, danke, du Kleiner. Ach, Römo schweinzst du. Bist doch schwul bist du. Mehr bist du doch nicht. Klar, Fick an du. Ah, ah. Oh, komm, ey. Das war auch wieder. Für Scheiße, ey. Oh, nee. Warte! Das war gut. Ich wollte mal gleich anwichsen, den Hund. Und dann sich treffen lassen. Das ist der Trick, Trick 17. Ja, das kommt dann davon, wenn man nicht trifft. Ja, ja, ist klar. Feigling. Es ist zum Konzen, ey. Wuhu, wuhu, wuhu! Aua! Oh, das ist so, ne? Ich seh nichts mehr, ja. Das ist... ...eißfatzig schwein. ...eißfatzig schwein. ...eißfatzig schwein. Energie ist so geil. Da küsst du auch nichts dazu. Feuer kacken sie dir alle in den Vorgarten. ...eißfatzig schwein. Was ist die Eile? ...eißfatzig schwein. Ich bin nichts, eh nix! Kein eh nix! Jetzt kommt die noch! Ja, die Scherpfe! Hau mit ihm nicht! Das kannst du aber abfurzen! Ja, das muss ich erleben! Mit diesem bisschen Scheißenergie wird das nichts! Das kannst du abpratzen! Was war das denn?! Du bist so fluss! Dann hab ich hier gleich tot! Kein Sinn hier! Komm! Ge-kacken, ey! Das wird eh nichts! Wie wundert ihr? Was haben wir gefragt, oder? Los! Hallo! Na und? Komm! Komische Scheißchen! Das ist so geil gemacht! 3 3 2 Aber kann die denn eigentlich so viel einstecken? 1 2 2 3 2 3 3 3 4 4 4 4 4 4 5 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 6 6 6 6 6 6 6 7 7 7 7 8 8 8 9 9 10 10 10 10 11 11 11 12 15 15 11 12 13 16 13 14 15 15 16 16 17 Waaah? So ein Piss geht, Waaah. Es nüts mir an nichts. Jetzt wird er richtig bekloppt! Der ist nur nicht weg! Jetzt wird er richtig bekloppt! Oh, jetzt schaffe ich das? Was? Oder könnte man das schaffen? Warte mal! Ich weiß es nicht! Ich hab so ne Angst! Ist ja alles normal, bloß so, ne? Weiß ich nicht! Der ist es auf! Nein! Oh, gut Kai! In der Kacke! Jetzt wird er nochmal richtig gierig! Ja! Gut! Nein! Nein! Okay, ich muss gucken, was er machen! Der Hund! Oh, ja! Ich weiß! Ich weiß, Leute! Seid nicht! Nein! Was war das? Oh! Ja! Das ist der gleiche einen! Hey! Der Kenner Schwäler! Boah! Ihr seht den Arsch! Du lockst den Lutz! Jaaaa?! Jaaaa! Weil das nicht mehr geht, wer? Das Pet kann sein in einem Feindeläuhen, ja! Das Pet kann sein in einem Feindeläuhen, ja! Jaaaa! Das Pet kann sein in einem Feindeläuhen, ja! Das war richtig fickig. Was war ich denn? Das war aber mal richtig knatterig. Fick dich rein! Ja, ja, schon wieder rum. Das wird mir eine Fotze, yo! Ich habe mir ein Büro dazugeschlagen. Oh, bye bye, Bones. Das liegt mich am Arsch. Bis zum nächsten Mal.